Hallo zusammen, da ist der Chris oder der Crown Cletus. Hoffe, alles klar bei euch. Zieht nach rein, Battlefield Gameplay. Und zwar ist in letzter Zeit häufig die Frage auftaucht oder ist irgendeine Aussage gemacht worden, spielst du eigentlich auch Battlefield und spiel doch Battlefield, wenn das Call of anschießt und so. Und ja, in dem Monat, wo eigentlich das Battlefield vor dem Call of ist rausgekommen, habe ich das eh gezockt. Und es war schon gut gewesen, schon spassig gewesen. Ist am 26. Oktober rausgekommen und noch am gleichen Abend habe ich auf meinem alten Channel, wo es nicht mehr gibt, wo ich gelöscht habe ich dort ein kleines Review-Video rausgebracht, wenn man dem so kann sagen, einfach ein bisschen Sound und ein bisschen Text reingestellt und so. Und ja, das erst letzte gerade wieder mal gesehen und habe gedacht, vielleicht würde es euch ja auch noch interessieren, was ich dann über das Game gedacht habe, wie es mir ist reingekommen und wie ich dann habe Videos gemacht und alles. Es ist von dem her eigentlich schon noch unterhaltsam zum Anschauen. Viele Sachen würde ich heute anders machen, aber nichtsdestotrotz noch ein kleiner Einblick, wie es vielleicht ja, vor ein paar Monaten ausgesehen hat, mit Videos und so. Viel Vergnügen und schöne zusammen. Ah, das Original-Intro von früher seht ihr jetzt auch noch gerade.